die Woche die Kassadre, ואלה, תולדס יצרוק, בן אברום, אברום אוילד את יצרוק. זאת דרה ש... לפי שאוילצני הדור אומרים, מה ומלך לסברו סורו, שראי כמה שונים שואה עשו עם אברום ולא נסברו ממנו, ומיילום זה עוז גטרובן זה עוז גטרובן. מה ומלך לסברו סורו. מה הוא עושה קודש ברוך הוא? צור קלסטור פונוס של יצחק דוי מן אברום, והידי אקלו אברום אוילת יצחק. זה שכוסיב כאן יצחק בן אברום, שהעדס יש שאברום אוילת יצחק. אז ראי שאתה זו גפירת, אז יצרוק זה אוזן פינק ונתת אברום. לצן הדור אומגזוקט, אז מהווה מלך לסבו סור. וזה עומדים גיטה רם טרחטן, אז מה הוא לראיין? הוא מבין לי, מנטר אשטה, הוא עושה זמגל אדמי ושתן. תחום גיטים על הזוי שוויר, איסר נסיונס נסנס לאברום מבין לי. הוא מאוד בקילום. שוויר ביטר נסיונס. עד כדי כך, דגרן צבל יגבי נקגני. חזל זוג, מפרוס היסטר אברום או עברי, דגרן צבל דגשטרנה ואין זאת, אין אברום יסגבי ונאנדר זאת. אין מן שלאין, איך עוד אוי אברום? אברום יגבי נאין סקסטר, הפוסק זוג, נייחס לו. עליין. אין מן שלאין זה שטיין, הקג, הגן צבל. אין אז מגל אדמי בשני. אין את גמח פלצ'יבה, רמב״ם זוג, אז אקם, אברום מבין את גמח תבלת בלצ'יבה. אז על זוג מסכתה, אבוי דזורה, פין, אברום מבין, אז גבי פיר הינדה פרוקם. גאט מורדי כלמידם, אוף צבאזן, על אבוי דזורה סגורנשת. רב ברנק, תנקית המראה חלק א', סימן כיף חוף ג'ימו. תאר שרב אדם פוסיק, עם נובול ולא יחוכו. זוג תבלין לתארגם, עמו דקבילו הרייסה ולא חכימי. פרק דבל, בוסת השייכס דר תארגם, עצם פוסיק. עם נובול ולא יחוכו, דוס איזה הפול. עושה נובול ולא יחוכו. אז תווה גם אופן המסך. תאמה דקבילי, אוי רייסה ולא חכימי, בוסה שער סוד, זה תראה בזוי. דאמה משעס כבוד עשה תוירה, אין אלה אם עשה אוי לנגבי מתפשיד נחוכמס, אין דאבוי דזוב עלי כתחמור עלי כחוכמס עלי. מכן ארד מנשן, עייץ, איבן, מים, שמש, לבון, כחובן, גידר אבוי דזוב עוד גאטן זה מויר דקנמידה. אין שפול תרבה גבוה, גם סנסייר, חבייס לי, שמו יש רבי נזור את הפס, דו סידו. דו סידו כמיד השווסטר נסורן. זה דרי בדר נסורן, זה אנטור הדו. אגן צבל דרי תפיינה. אין אמן שכים יבקי, איך עוד דו חייס, איך עוד דו ישחסקס, הוא עושה עומק מתיין לנו, זה ינרד. אבל איך עוד דוח ישחסקס, איך ועס דחיות הממס, איך ועס יו, אז, חוד איש גלרן כתוירה, און די מנש, הוא עושה אנחנו מתיין. דו סדר גרסת הנסורן. איז, אברום מביני, יגמי דרי אשתה, מגל זה נמי בשת. חזל זוג, עד אברום מביני, עוד ראים שאתה גייס עיניי השמי. גוי מוכת מוידי, אז זה דואגות על דבל. זו איזו דגמו מנבוי דסורי. אז גוי מריבון אלקאי דלקאי. לא אמית, מה זה הצבי שסי? אבל זה לא מוידס, לא מציאס המוידס. נורדן, אלא היה שמיים, שתי פטרוב דמיים בשני המה. אבל הוא מבין לי, תרוג לברין דמיים בשני, דו עבדי ולט, אלא היה אורץ. דמיים בשני, אז דו עבדי ולט. ודו זה גמי, דגן צהרוי דפן, אבל הוא מבין לי, ערוץ לברין דמיים בשני, דו עבדי ולט. וזה דחיליק. וזה דחיליק צבישון. לאי השמיים, חווייס עשו דואגות על דבר, טובה, מנש פגסט.
kann er weg, aber sehr heul, und schon wird mir gar nicht in den Himmel. Nein, Ure, sie ist, nein. Jeden Tag, jeder Schuh, jede Regel, so der Mensch, der Mann, von der Mai, was der Rebbe sucht, dann kommt er mal an, Heidek Alef, Simen, Nien, Dalle. So der Rebbe, man darf hinten im Sekunden. Hinten im Sekunden. Wo ist das, man hinten im Sekunden? Ah, man sagt, der Mann von der Mai, was ist, Sekunden da unten, bei allem der Wusser. So der Mann, sie tun noch eine Welt, in aufbringen dem Eibischen auf die Welt. Hashem Elokai, du schirrissi dem Menisse, du sie den Nigen von der Mine. Der Eibischen ist auf jener Welt und ist auf die Welt. Ja, du. Ein Mensch, in der Schleuche, die Jische war das. Der Rebbe sagt, der Kitte Maa Heilig, weiß, Simen Jid, Maa Schöle und Rechoike, in Gruß der Welt ist, als ich warte, von dem Eibischen, so nicht Jische war das. Das ist wirklich Jische war das. So ein Mensch, auch mein Jassel, sagen sie. Ist gut. Bleib ich das auf der ganzen Welt. Gut darf ich sagen, dass ich zerbrochen. Gut darf ich sagen, dass ich geklappt. Alles ist ein Titzig mit mir. Alles ist ein Geid auf mir durch. Es ist alles, was ich buche, gut ist. Verwus! Du darfst schon hier mit dem Eibischen. Du darfst schon mal lächtig machen, die Augen. Verwus, Geid auf mir durch, zu was. Seid bei so vielen Menschen lernen, aus wie viel zu was. Ein Bucher, fall durch. Zu was. Ich habe gesagt, man geht immer heilig. Weiß, Simen sein, so der Rebbe so. Soll so gehen, ein Jesiren bei der Juwa. Was heißt Jesiren? Nur, als sie tun dem Avoynes. Als sie tun dem kein Avoynes. Heißt es nicht, kein Jesiren. Abbuche, lebeche Plagi, mis doch fahre. Wo soll er hin? Bei uns ein Bench in der Erde. Fragt, Abbuche wird älter. In der Sion ist es mordig schwer. Auf dem Gas. Stück im Pass, bei der Salle. Mordig bitter. Auf dem Fall sagt er, dass er mich nicht nur die Zerbrecher am Bucher steht der Nuvi sucht Kuburlai Mojed, Lischboras Bachirai der Samachmem macht ein Jontef zu zerbrechen am Bucher Kuburlai Mojed, Lischboras Bachirai ein Jontef zu zerbrechen am Bucher Verwus weil der Rebbe sagt in Seifer Amides, Ost Schive, Simen Ein Gimel, O Avoides, der Avoide, שהוא דם אוהב את השם בבחריסו זה אמן שדין דמי ושני אמן זה הבוחר כל יום ערכוי יוקור משונם רבויז של עבדוס על איזה כנוסה אין תוגל צבוחר איזמי עבד ואת לך יו ומשננל תאיד פבוס הבוחר ברנטנם דתאבס ברנט רץ כמצימן, תפרוס כנגסן, שמיציק, נפיל הווינטר זוכת על התאיבס רועס. הנה דו לך מסגב אוזן על יצרוי, הנה זך מסגב אוזן יצר הורי, אלו שך נשפל, הנה ציצח צמאי ושתן. די אבוידר על צבוך אז עסך מר, אין תוק, מר בי. על אל תאית, אל תאית רוצ'נשק תאו, רוצ'נשק כוח צזינדיק. בחריסו מדהיגן תוכת, היגמן אוכת. אבל הבוחר זה הביטה. הוא אמר, הפלט מנדי, וזה הביטה, רפאה, אמן רבן גבין, דאש תזח חסנו. דאש תזח הגבין, חסנו. יצט. איס. ווסה יש את היסירים, זה דרב, זה דו אבוינס, אבוינס זה יסיר. בוחר גאיתי בה, היגמן גאיתי בה. מוי רדיקי בגייך צר, ונישט. אין גמר גייתי בשמר והיה הבוחר, פבוס, אין גמר דף פנוס, אין אדוויסן, ויוזי ציפיר רשתי, שולם בעייץ, זה אין אפל דה קרסטה, אין טיפסטה למידה. ויבו מזונון נשרדן, ויוזי מפיר את השתי, איזה אלצה שקניק, זאת רב נוסן פלאיצור משתנדק. ויש להם גשרים, אתם גשרים ללכית הלוחס, אתם גשרים פרצי גיור, אתם גנים אשרם ללכית הלוחס.
פין טוף קיף סמכאי, ביס טוף ראי שאי, פרצה גיום. אותה גזוג, אף דבורים שבינוי לבינו, אתה יקד לא חמור זו פשרם. גיזמנס, פרצה גיום, שרם, עבוד את השם, נסחסקס, או באף דבורים שבינוי לבינו, אתה זו פשרם. זה נסוען, פבוס ועשית שווי הסתזח, מתאבל בחירה, זה אמור את כשווי רזח, או סיכמר. אבל בחירה זה עשה השווי. מודי זה סנור נשתין כתויבס. ואשת זך הזדה מתחתין הטויבי אשתי. אשת זך דמתין הטויבי אשתי. החבר, חבר זה אשתי. אשת זך אשתי. אשת זך כאילו דן אשתי. דו זה לחבר. אין דרוס נסביס נחבר. לידר, לידר. אז זה אידס. ותרונש ותרון המנש. תרונש ותרון המנש. עוד זה דבס לחבר. עוד זה את ידי בגרום. אבל הוא זיגה את הזוי, הזוי דוס, דוס הטבע ולמנש. ושאל אמרו תחס טבע. יצט, השטיב, דוס איזוך תסטען שטיב. אבל מנש אין ציבון, אין בון, אין אוף ציבון לשטיב. אובר, אדם זה הרחתי לי. קיינר זוך נשטען רד שום, בא שטיב, את הלט מת מי ביזנס אוף, זה שטוע זה זך. ביזן לצן טוק דחמן הום מרדק סייאת את השמיים. da hom mo wenig wenn der erste us hat megalig wenn der meibes ich muss er neves gehen von reibes megalig wenn der meibes wir sa neves so so us im vor und drazal avum gaia anushen besur ga nushen und bei do is er gewen megal san mensche megal san meibes und wenn es wegen hat sich nicht gefiert zu man also wir sind gewalt hamus ihr leich und sie schön beuge sie schön beis sur meine זה שוין בית. הוכו. זה צריך לשקפיר את הזוי בי. זה עוד גבולט. עוד סגנים משראה אלף יעקב. לאבום קנדה. אניש, מייסר. סייטמן, רטוק, אובס אוילם, רטוק, טובס. Samt ich wenn der erste zum Range bringen im Eibisch nach der Welt und deswegen als es so nicht gefiert ist, die war so wie es hat gewollt, schon getan ist, Chamus ja lecho. Und so mir so, getan er, ich kann mir nicht. Wenn du so sagst, die Stimme sind zum Schwieren, also wie du willst, schon umtan ist er dir. Dann doch wissen, du mach mir nicht mehr Zeichel, wie sie vieren die Stimme, also es soll nicht umgetan ist. Das ist angerecht. Tebe von einem Mensch ist, ich halte Vase, ich bin gerecht. Weiß, wie sie können sagen. Und draußen, verhaffe. Muss es dazu verlieren. Ich habe es eine Meinung. Jener, es mir hat gegen die Sache, das soll ich, ich sehe, ich soll ich. Steigt. Also zu einem Tag steigt, auch Tank sieht die Welt. Das ist ein Narr, einfach nicht. Weil steigt ein Exil. Zum Jöempfen. Der Chazal kam bei Mille Daume, kam bei Mille Schumann. Mille Daume, der Medaf mit der Taliban ist ja so, sagt, ja, die gerecht, die Chef, da bin ich mit der Gelände Stane, der Ranga mit ihr in der Wikirchen, ist die gerecht, man darf da so, da war eine Atombombe, jeder eine, man muss sich mit der Kajak, ja, die gerecht, muss man sich mit der צרדן, הקיץ לדברי הבל, זאת, הקיץ לדברי ריח, אתה הפוס הגניה. מה הוא עושה? במילה דשמאה, לא נוצר סוכן שלוס. איזה הולכת הזוי, עד אוסטן דרוס, זה יש את המנש, השוויר המנש. איך זוג תוג, איך זוג מנחת, איך זוג נחת, זוג סתימן, תוג דבי זוז. כן, דרך נשנפרת, תכתף הרנגה מדיר, וכיחם, גוסי תוסם, וכיחם כמנרגת נשתים. מה עושה? Wisst ihr, stauten von mir, geh halt für die, wisst ihr, noch mal gut. Das ist ein Drosen. Da haben wir keinmal nicht daran gekriegt, wie Kirche mit einem Mensch. Wenn wir Kirche, hat man keinmal nicht mal zu lieb, sondern nur zum Weg ständig suchen, da alle, was am Gerät, um sich nicht zu halten. Alle. Wie viel ist daran, wie Kirche? Ihr lebt so, ihr doch der Tatsch, als ihr bin ich gerecht, wisst doch mir, oh was, ich bin nicht gerecht, denn ich will doch, oh was, an die bist gerecht. Halt man doch.
Ich hab es Chaskes du. Ich hab du Chayes. Ich weiß. Noch ein paar Mishnayes. Noch ein paar Mishnayes. Noch ein Daf Gemur. Noch ein Daf Gemur. Noch viele Minuten des Bodenes. Noch viele Minuten des Bodenes. Und man soll ich Chaparos, Namen im Beminien. Jeden Tag Schachres, Minuch im Aare. Und man soll ich Chaparos bei Nacht Achzos. Schauen. Aber doch, wenn du es bist, auf dem Euro. Et du sie sind raus. Raus. Stier. Ist ein Möhrer, die Kalimit. Möhrer, die Kalimit. Einsach, mein Mensch wissen, als bis gerecht. Und anders sagt, auf jeden Fall, an der Stelle ist auch nur mit der Weg, mit Liebschaft, der Weg für Masbazan, reden für ihr Schemein, und reden Stier für ihr Schemein, polt man. Wäre aber Wunder, ob Nachbarn ist, die ganze Woche ist er gewähne Feld. Ganz am Mucke mit Gewier dort, und sie geschlafen dort, und sie hat er gelernt. Und Chitzler ist er gewähne. Und die begrüßte Waberlein. Ihm, sie gewähne sehr schwer. Die begrüßte Waberlein. Und sie war der Marktbild gewähne. Was man rieber, die ganze Woche, allein stellt sie vor, und wir sind die begrüßte Waberlein, die ganze Woche, und gewähne. Immer mehr Herd. פוט נאר וועק פון רעמס ציין רושע שונע מוס דוויי זיכער אס פוט רב דאן טויב וועגן דאס דו מא גיט יו דאס דו מני וועק צו מא גאנצע וואו אוי דא צאלצע שוועסטער יא דא שוועסטער רוח רוז צו דייט יס גיי רוח מיט מיינע מיין גריב דא מויר ביט בא גייסע מויר ביט סויר צו גזוק דאס Aber Wunder, ihr Brüder, gab das auch Keuch in Stief, das ist eine Spur, wenn das heimgekommen ist. Er hat die Uge gekauft mit den Libieren. Als er sah raus und noch nicht mehr zu Barim, ist er ein Mann der Zadig. Ein Mann der Zadig. Und er hat sich auch nicht umgerät, wenn ich kann, ich schuhe und er ist ein Mann, Riebe gewohnt. Aber ein bisschen auf Weg, wie wir kennen, mit Liebschaft, wie wir kennen, mit Scheinkeit, kann man alles freuen. Nicht, dass er verein sich, der ich immer zu lassen, ein Stief. אינצא דרבי גלירם תדרך, המקן זן אשתים, ומקן זן הגרויסר הלכיד, אינצא זך נשסויסר אני מנאנדר. אבל בין עוד למעשה, הוא שזגית הדיבר, הדיבר הזה מנת שעות הדיבר, זאת החיין דדיבר, כן הפועל נשתים. דרבי זוג, נקיד אמר החלק א', סימן, חוף טס, הוא דרבי, אז, המנת, אז הראית הדיבר, דבזן הדיבר, הנשמה ונסקבו. So, לא נסקבו בה. דו סייסט הדיבר. הדיבר הוא סמיש נשמה ונסקבו, ואת גור נשת... אז בין שתום גריפים כדיבר, היינו עם הבן דבורם, ולי נשמה קוילם. אז נשמה קוילם, יש כדיבר. ודראה בביר זה מחתמן עד הדיבר, זה עוזר נשמה ונסקבו, אז יש מן הדעס, נסייך. לא נסייך. הוא נסייך ובזור. דף מבטה זן, נשתיב דף מזן הבטה. צאום גפרייט, אמ נכין ימן אקונה, במה רחת יום? וסת מאח יום גפרייט. אתה גזוק תפגינת מן שלהם? אתה נאים, תוירי, ולמה לא נצוק? זה וטר נעיסי בממוני. את רב זוג תבדים לקית מרן חליק, א' סימן פי ד' את רב מסבם, במה רחת יום את וסת עוזר גם צריך את יום היין תוג גבין, הלנגן תוג? תוסי גבין, ואתרן האיסי במוניה, מגווין הוואתרן, מסיטרה דהווה, המגייט מתהווה, עם מויכן, לקספס, עשו לי קלורה זילבר, אוף גקוחת, זילבר, אז במינם צרוס, פן ארד, ידחוזמת, מקוחתוס הולט, נוח המון, מסיק ישיבסיים, קוחתוס, נוח המון, מקוחת, ואתוס קלורה זילבר. מויך זה זן קלור, is davzam me adas is hu yes me sicher du dreh be schwach tzadik red na sagt in tzadik da zeil nich die mas es für tzadik im klar und kedai zu red nich die bire schmai im sag hier schmai da zeil mas es kim ban shabbes ban tish ein gemam az vidu matzluche und zeil a mas es aber mai la aber bzi she fin khoize in fin alle talmidim dann בלשם הקודש מזן תלמידם דמזרית של מגלם תלמידם אבל מה אנחנו מזן תלמידם? חויזם את תלמידם? אחרי, שמוגלת מנהרן המעשה פן רב מוחד
nicht direkt, oh, ich bin ein Breslauer, also wird hier schon mal, vor, als er hat Masses, und es gibt für Kinder auch, Kinder darf man hören, jeden Schabbos bei dem Tisch, ein Masse für Zadike. Reden von Pashas und Schewie, Aranflechten, ein Masse. Das bringt eine mordige Liebschaft zu der Wab, zu den Kindern, bindt sie dem Wab zum Mann, zu bindt sie die Kinder zum Taten. Dann macht es mit Zadikim. Der Rebbe sucht, hat doch schwache Zadikim, also das Schabbat mit Zadikim, das bringt, hat dann Dieber es nicht mehr, wenn es Kabel. Rett, schwache Zadikim, hat Rett, dann sagt sie, Pire Zadikim. Und so davor, Suge in Teures, Amasse mit Zadikim, die Masse ist schon so an dem Metibu, teure Ohren, dann sie bist du. Die Stimme so sahen gefiert mit ihren Schamayim. Die Stimme so sahen gefiert mit der mürdige Liebschaft, mit der mürdige Habe. Da sah, achten gehen, die Stimme sich nicht zu regen. Ständig Amasse, wenn er Zadig, noch Amasse. Aber da haben wir so ihre Stimme. Aber man schreckt sich nicht so offen, für wie haben sie gekocht. Nun, ist schon eine Wade besser. Aber am Anfang hat man doch mehrere, ich weiß, mit Rennen, das ist Nagles. Aber man darf sagen, Meure, die Klick. Säule noch mal sagen, Klick auch. Wo ist der Klickschaft? Der Klickschaft ist, als der Mensch da wissen, ist noch alles nicht sicher. Was heißt, ich bin nicht sicher? Ich kann nicht wissen. Also, ich das Dusse da rein, ich kann nicht wissen. Sie gewähnen beim Reben, Agit, der Geist, Moishe, Chinkes, ich bin ein größer Reusche. Größer Reusche. Et geben und reben Seira Sachgeld. Sachgeld gegeben. Dann bleiben wir rausgeholfen. In Amun hat er sich verplantet mit dem Schule, mit dem Meliche. Ja, mit Mail, verschiedene Sachen. Texte, der Meliche hat sich verplantet. Ich sage, ich komme zum Reben, beten im Reben, als wenn man teubert ihn. Doch, man geht doch in den Korb, mit Goyim, kennt doch auf mir, kennt doch mir, ich heuche jetzt auch nach mir, was er sagt, nach Mund, so man darf doch gar nicht Korb, man darf doch gar nicht. Eigentlich kommen, und der Rebbe gesucht, da muss der Teure, Chuf Hai, Chuf Tess, Teure Chuf Tess, der Schwache Zadikim. Der Rebbe redet auch für Schwache Zadikim. Oy meret, der sagt, für Schwache Zadikim, im Azoi Chatzarein im Oyer, Oy Zer Chatzarein im Oyer, is, Zandim er nicht mehr in Eskab. In Teure dort, in der Kitte Maran, חלק אלף סימן חופתה, זה דו אין שיר, יש את כסף. נבחר, לושן צדק, יש את סויפה טייבס פרנק. אין רגענת למות פרנקן, אין סגרים פעמים המשפט. רבי זאת דו אין שיר, כסף, פוסק, כסף, נבחר, לשון צדק, לושן טייבס פרנק. הוא עושה שייך הסולטות. Jetzt habe ich gesetzt bei uns auf. In der Gehe Teure von Reben, der Rebbe Amurdeke, Teure, Tiefe, Teure, wenn der Rebbe Redot, und Schwache Zadikim, der Moichem, so ist es jetzt der Heilige Moichem, Heilige Gedanken. In durch den wird der Antiber, an Ischung, an Eskabu, hat er schlug in die Messanz, darf ich nicht reden mit dem Rebbe. Ist er weggegangen, Iwe, nehmen wir Balagule, da fuhren zum Beispiel Mischbett, auf dem Weg nimmt er schon der Zeilen Masters von Rebben, du wissen, es war so ein Rebbe, goi, der Zeilen der Masters. Er kommt in den Korb, macht man warten, du da angestellt, der Pucke, schreibt an der Nummer, der Zeilen Masters von Rebben, so da, so ein größer Rebbe, der Zeilen der Masters. Er so, er geht von Platz zu Platz, alle empfangen mit der Mürde gekubbelt.
Sie gehen zum Schäufe, zerrissen all den, ist der rausgegangen, Sacke. Ich gehe, das hat er so viel Teufels von Reben, später hätte ich gehabt den Kindern, später am Nussen hat Reben gesucht zur Ruhe, also Mäusche zur Gärten. Hätte er um Kinder. Er hat Kinder, also mit der Tochter. ונורתם, עוד צריך שחסוי אורי בגדרית, לגבור עזם מסנגד אף הרב, אף המנוסנה, גרוידב, זה יתמן, עדו בזוין, עוד אמנום אמויר דיקן, ישחסקס, אמויר דיקן, סוין, ניש סקרים, דוס איזה, מויר דיקלימת, עוד תובקים הם דנגן צחס, ודאים רב, עד חזר שתם עובד, הוויידס עובד, והוויידס רבוי, הוויידס רבוי קדם, תתת פלום, אפס, תפגעי זיכן, זם ציגלה, ונרבת פלום, השפסי, תפגעי זיכן, ואימא זיכן מקוינם, זה חזל, קוים קים נרבת, חבוז, תתת מגברינג תבדיבל, נרבת מגברינג תבדיבל, תנפיינבל, שכנו רגע פספל, הוא עושה את הרב, זה מגלן רוב חכמוסר. הוא עושה את רוב חכמוסר, ויחזור לך עצה גם בזוילם, בזוילם נחמו מורדק עצס. הרב יותר גטין עושה איפה טויבס, הרב יותר, מה מש, צריך הוא גגעים צדיע, צריך מושה נבש גבי, הוא עושה את מושה נבש גבי, את ריקן דיצת לנה, את הרבה יגעי מלדין כבר דיר, אין די, וזה גנגן, את החתמך זה גברן, את הגברן, צדבוס את הגברן, גבירים גייסט את רייסט היבן. איתוס איזה בישחסקס, בזו, אלא הוא אומר את הישחסקס, כאין הנשתוס גזור. אל תאמן בעצמכו, עד יוי מויס כזו דתן, תעץ דרב, אל תאמן בעצמכו. עד עזר, עליין, זה סתו נשגע, פבוס, פאו, נסתובד הרבה כפור, פאו. אני זה אומר, זה דחור רב. יצט, זה התמדחדו, עזבוס, הרבן, muss er dich als Eifel geholfen, muss er dir Mäuse Nefesh gehen. Von deswegen, morgen, als der Treffen Berlin, Schmerlin, wird doch nicht gehalten, ich habe es lieber gedreht. Du siehst doch, sei doch. Als Ding, als Fein, du wusstest, dass der Stieb wird Churuf. Der Stieb wird Churuf. Du siehst der größte Sakun. Der Stieb wird Churuf, der Stieb kann sagen, mit Churuf, wenn du nicht anreden, dass der Stieb kann, kann sich halten, kann reibschuss und aufbitten. Orte sie, machlet, sie geht mit dir, fahr im Wasser, wie du willst. Ein Ohr dreht sie sich hin, fahr da vom Mensch an, nur die Klick. Wo sie die Klick schafft? Die Klick schafft die ist, ein Werk zu machen. Rebbe sucht mit Kittem Raam, Heilig, bei Simen, bei Gimun, Tachnis, ein Dier, schelo in eine. Die erste Idee ist, was ich weiß nicht. weiß nicht, aber kein Mann ist doch vor. Wenn ich rede sich an, ich weiß schon, ich hab schon alles, ich hab schon, nein, sie stürzt auf sich. Ein Stieb, da muss man mir die gekocht. Jetzt, warum bin ich? Ich bin der Erste, der mir gerade dem Eibersten. Elai Hure, jetzt reibst du das Du auf die Welt. Das ist doch der Höchste, der Dreig. Und wenn sie spielen, der reibst du mit mir, bei mir, leben mir. זה עזר נשמע יש, אבל בכל דרך הזוי שוויר, דלי מקים און הזוי שוויר, הבוכר, זה ממור ידק שוויר, זה עזר נשמע יש, דרעי משתת תחלקו. ווסטית מן, עוד הרבה בן צמגלג, ונגיד פנסבונדס, רד מצימאי בשני, נוח הדיבר, נוח הדיבר, רד, המבית, הלב דרעי בשני. סוף כל סוף זה התמן האישי, הבוכר כיקטור שטנדי, איך לשם קיימו נשחסת, זה זה טוב, אז איפה מניע סובר, איך הקיים נשחסת. זה איתו, אז איך חוי מסבר זו. הפעלת הרם בזיר, נעשה יש, אז איתיק תמוס, את קיים נשחסת. מתתם, מדמם, אני אתרסיר אתם נשת. זה אתרסיר את נשמי. ווסטית מנו. תראה בלנת, צמריר לי כשחסקס. נשת סברר, בי, בי דמי ושתם. ואיסי שבספילה פועל, תפילה משנה תאים. תראה בזוק נקית אמרה לך, אני קל לב סימן, הישנין, הטבע מחייב אסכח, התפילה משם עשתם. תקי בדרך הטבע זה נשמגר.
auf jeden Schiller sucht man Tate, Mama, Menai. Weiß es sie, was man ohne sagt? Wenn er bin Juchen, sucht nein. Wusste du sagen? Wenn es schon so ein Jo, aber wenn, Juchen, weiß ich, was du sagen? Wusste auch die? Das ist alles so. Nuch der mein German. Aber die Kondition ist schwer, paar Nusser. Da war zu und direger. Und bei der Hand, zu viel direger. Wann soll ich es nehmen? Soll ich gar nicht arbeiten? Ich sehe Arbeit, ich will Arbeit. Ich kann nicht keine Arbeit auch. Ist, als ein Mensch mit Kirf zum Reben, der Rebbe schaunt daran, als er mein ist Chaskes, als er mein Chais, als der Mensch spielt, und der Rebbe steht so, ich tue dich nicht verlieren, der Angst immer zu, nur dem Schul und Bein. Auch, jetzt ist es in einer schlechten Mut, wo soll ich den? זה לא סטוס, למוד, אך מי, וזה בניח שילדיק. גיליק בשיח חפצו, אז חונש כפנוס, זוג דן שטוס. בשילדיק חויבס, זוג דן שטוס, עוד עוזו מסרדה שרק. אנחנו מחמח שזה המסעדה. ודו, מויר די קלים את הנדאים. די עזו בזו זכן עד ההוא, אין הוא כתב דייב שלו, בגנס לשגזין טיין הנשתי, עוד דפו מנחס עם קינדר, ודו הוא מראה, סייאטה לשמיים, ממש, רחמן, רם, השתיב מזלהום נחס וקינדר, וויפול דף בית נמי בשן. ובין אין אבן זרה, תגעת גיטה קינדר, אמרו ידע כסחיסיום גיטה קינדר. עוד מנהם גפרייק, וי הזוי, אז תזריך במצדי. תגעם פה, ימיין תעשה גבקס נפן בוין. חויי, תגנם עם קפו, חבסון גפיל, מטרן, חוזר גבשת פונה מנה. עוז גבשת, הרען זית מפן הבסט השתיבה. אין הרי כתב עזבו. חמונו אצלם, בסטה שטיבה. שנסטה ייחס וסנאו דו. קינדר גן הרי כתב עזבו. חמונו אצלם, אם גלב גטן זה, דבר בין נשאם את אי. אבל דרך דחב אתם חמונו אצלם דמן, ראית אתם קוראים לסם תנופה. חמונו אצלם, מה זה יכול להיות? תאמן, שהתווי אתה תבא מעשר חוב, גבלדן ישרים, מוסר בדוגתין, אפס בדוגתין. יכול להיות שנצלו לך את קינדר, אפס או בתוך דוגתין, אפס, טוב גניש. הרב מקים פה נסחסקס, נסחסקס, ביסק. יצט, אמור דמן, שפיר צרס עליין. יתוס איזה אבו מבין, איך עדו יעבור? מבין עליין, נגל לגבין המי בשל. את גימחת הזוג פול. בלת שיבה, עזוי פול גיירם. רמב״ם, אלופם, אלופם, אלופם בלצ'י ואלופם גיירם אתה גמרת, אברום אבינר גמרת, אלופם ואלופם ואלופם, שוורה טוזנטר, גיירם אתה גמרת. עד כדי כך, לחזל זוגם, ורי גבין, אלייזר, אלייזר עבד אברום. אלייזר עבד אברום, וזה צריך אוסגרב בתגבון, ואנו וזן הגרויס לתלמידם, ואיזר גבין, את הגמיון הסוג, אלייזר גבין, נזים ונמרד. נמרד זה, נמרד את מוירד גבין, כביכון בשפר, את רחמון הצלם, אוסגריסן דמינה, איפן עזר מן תומה מתימה, אבי נמרד, וזאת מוירד גבין, הקגן בשפר, או תעבור מוביל נגנים אל זן זין, את המגר הגבין. אין נשנו סתם, מגר הגבין, לא גבור הזוי זן הגרסת תלמד, שאוי דוי לה ומשקה בתור עזרה בלחי. תעבור מגר. תרן גברין כתדבר מלהי אורץ, הכביכול דהי משתתו עבד דברת. חזל זוגם, אז אומר הקדוש ברוך הוא לאברום, אני שמי לא יודי ברוילון, ואת יודעת תני ברוילון, חייכו שאת נעשה שיטב אימי בבריאס שמיים ועוד. זה גם מדרש. זה כבר השיטב את מי, הרוס את מגלג בן המים. ידחקית,
came drashen azuk and pusik v'ayla told us Yitzchok ben Avuam, Avuam oyle des Yitzchok, Avusat gedaf stein, Avuam oyle des Yitzchok, לפי שואל צנע הדור, אומרים אבימלך נסעבו סוגו. אז איפה ליום, איזה נסעבו גבור, יצא אבימלך, לצנע הדור. תהליג אבימלך, צריך לנהיין, קשרים, לא אברי, בנוסוף, יש תרצל של דזין, רב לוזון. לוזון, שמין דעת, המחלוקת של בדית של הרוב. ביט שברום, אתם גרוידר, אז אם אנחנו בעירוב וזה לכם, או אתם שרב דות נעברי וסוף נעים המלך נעברי, ואיני עליה בלוזר שזוג, תחילה ולפייק מטאטן, ואיני מחלוי כסו שדו, ורב וזה לכם, או אתם גזוג דו, שזה אז הוא יגיע דבר, תפין אש, תפין אהרום, אבין יצח שנו לו, ואת אפם גקרי. קריק תפנר, ואי, דו, דמי נשקיק גם דה. קריק, אפה אהרום אבין את מוכל יקריק. אבל אברום אומרים, זה היה גקריקט, לצן הדור הם גזוג, פוסום זה גזוג, מה ומלך נסעה בעצור, זה מה שדמות לגבי, לצן הדור, מי כמעט סוסטר, יהיה עם דור ודור, ידעו לצן הדור, חזר זוג לישם, אין לך דור שאין בו לצן, אין לך דור של לצן כלצן, בדור של דובד, והדובד מסגרן גפר לה, ‫אבל אם דובד המלך, ‫אז הוא יפליץ את הצונס גמח תפניהם. ‫אם תתפנו, דובד המלך. ‫מאת הזוג מגמח תפניהם לצנה, לצונס, ‫אוסלם גמח תפניהם לצונס. ‫צריך להלפן, גמח תפניהם עתידה. ‫כשאז דהיל זה נראו זה גם במצרים. ‫מו זה גבין? ‫מגבין למצרים, ‫מצרים מגבין הקונצנטריישן, ‫כי אבל נכף מקס רצח, ‫אז הוא ימח שמון זכרם, זה בדינאצס. קונצנטריישן קאמפ, דמד רסוק. אז דסס גמיין למצרים, גמיין, אז הוא יגיד בבחת, אז העבד שקנטנט לאיפה. אז הוא בבחת את זה גמיין. כמו שרבייני, אין מגל על יד נאי נמאת הרי סלדס, כבר אלי מיין עד מלבדו, אין מגל על דמי ושתן, אין פרק נשפר, אין גייט, אין קינט, אין... בני לייב אמם גפולג, פארד גייסן ארבט, נהד גזוג תעניש, ואתם גפולג, שייבת לייב יגבין פוטר, אז הם גפולג מוישה, גאטה מינס וחומה. פאר יחפט, צי מקס, סך אוכל גבין וינדרליך, מה משידה דתי ושידה דעם ארוחו, יחפט מביא פי מקס, וזה נשאר לזה דתי ופין וסר זו ואין דם, אין פין אופה זו ואין קינר, אין צעדיה, ‫אתה גם צריך על הצי מקס. ‫אין אוכל מדי את הראש במצרים, ‫בעצם היום הזה, ‫אם יתנתוק, ‫אין למצרים לא יפנוך, ‫אין מקים שרצים ים, ‫בקיבר ים, שפלו גבוהם, ‫חזר זוג גבוהם, קיטס, קיטס, ‫הם גזוק מזו צריגה, ‫הם גזוק מזו שראה, ‫הם גזוק מזו מחומל, ‫יד ריינה, ‫אז גזוק תנן דרזך. אין ביום אמרי שלום, אל תראו, שעץ וראייס השיעס השם, השיעס לכם היום, אשר ראייסם את מצרים היום, לא יישא סיפי, לרויסם, אוי דד אוילם. שם מינוכו לכם, מה אתם תחיש? נעד שתיר, עוד שכמר, שפת נצרו. ושארבעים תרג אלך, ביטוח נגיד, עוד שכמר, ובשפת נצרו סלם. אם הגאי דור דם ים, בים ורצ ישפורט, אם הגאי דור. חמור לתנס, ראייס ים צדכנס, אין ווישטייט ואתר, ויבר, מגי את הרוס של מצרים, אין ניסן, ושתי, ואי בשלח פרס, הום, בלוי נוחם, בלהים, דרך ארץ פלישתם, כיכור אבי, כאומר, אלהים, פן ינוחם, הום, ברויס, ומחום, ובשוב במצרים, זו כתב דם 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 אדרן, וזנגלן פלישתם, ‫אז זה גבין לייצם, לייצם גבין. ‫נוך אלה ניסם וסמיידן המגזיין, ‫שידה דתי ושידה מרוכו. ‫כסטח מן השטופלייקן, ‫אי בן דוח גבין דוח נחמין חובס גזיין, ‫בן דוח יאנק. ‫דע
deswegen hat der Eibenständig gewollt, hat die Iden sind durchgegangen, verwusst, also du leidst, so du Plishtim, die Plishtim sind gewähnt die Zahne Ador, und sei will machlich sein. Und das, da muss ich dich achten geben. Der Rebbe sucht, dann geht er mir an, ich habe alle, ich habe die Flamme immer. So der Rebbe, die ganze Welt ist viel mit Eures, mit Lech. Aja, da Ktanen, verdeckt alle Lechten. Wo ist der Jadaktan? Er geht einmal von einem von unserer Lage. Pusht er ihn. Er wird gesucht, das war eines. Wir kennen die Galle an dem Eiwischen. Wir reden von dem Eiwischen. Ein Mensch spielt. Bitte lachere. Jetzt! Die Ende, ich habe mich schon an der Lage. Ich habe beschlossen. Ich habe so stark in der Mine. Mich hat mich nicht kennen, wegnehmen von Börkelumen, ich will reden mit dem Börkelumen ständig. Ich will sagen, du willst in den Börkelumen. Ich will mir mindestens kommen. Von dem reden mit mir, wenn ich Kinder wegnehmen. Er geht nach raus und draußen. Er trifft einen Mensch. Wie bist du gewesen? Dort und dort. Er darf ihn nicht gerät. Wie bist du gewesen? Dort und dort. Macht mir die Handtelle. Kleine Handtelle. Geht schön daran, ein Mensch zweites. Das heißt Lezunes. Lezunes ist die größte Klippe. Am Nusser besucht, als Lezunes ist wie ein Wassertimme. Verwus. Chazal lernen heraus. Wenn er pustet. Abule Tame, Posten. Schenema, ihm der Leid zum Julius. Wo sind sich die Chazal umgestellt auf dem Pusten? Eila, bulle Tame, Boslem loi, wie er soll? Wie er soll öffnen wir auf, der Pesach ist doch angehend in der Timme? Im le Leitz im Juletz, bis der Letz. Mit der Jada getan, du bist der Schwester des Sohn. Schwester des Sohn ist, dass man nicht zerbrechen. Ich hab Luis Raskens, aber ich komme auf keine Kost. Jetzt ist sie gewähnt, bei Avrumen, die gewähnt, die Zahne hat Doron gemacht, die Zunas. Wer weiß, wie viele tausende Menschen sind jetzt in Strache geworden. Für nach Roma, wie ich wusste, alle Jägers und Töchers hat gedacht, Steine geben, Essen. Ach, das ist auch eine von die schwerste Mitzwe. Das ist auch die schwerste Mitzwe. Wo ist der Zadde gewesen? Ja, sag ich, was erleben wir haben. Es ist keinem, aber es ist ein Gedenk nach Abschale, das ist dir. Es ist keinem, guck mal. Eltern sicher, es ist nicht mehr weg, ein Gedenk. Das Messias Nevesh, was heißt, ich muss es auch. Was ist nicht gemein, ein Mensch, der sein Hingerät. Alles ist gemein, sie ständig gemein essen, wird gekocht, sie gemein Jontef. Die alle, die sind gewohnt in der Städte, in der Dörfer, in der Harinde, es gerief ein Kerastierer Jontef. Dort ist ständig Jontef. Wo ist der Fisch? Da ist der Fisch. Wie sieht mit Fleisch? Das sieht man. Wo das gewollt, sie gewähnt, wer sie gekommen, aber sie gewähnt dort ein, damals hat er gewähnt, sei er sagt, Menschen, sie müssen behalten, immer tummen, wenn er, wenn er dann läuft, wenn sie wollte alle Männer in den Militär, ist dann läuft. Heiliger Bescheid, ganz nervig, ständig suchen, bei mir du Orchen, Borchen und Dorchen. Ich bin Abad. Abad. Orchen, Borchen und Dorchen. Arim. Kastier nicht weit von Tokai. Tokai macht man dort die Wahn, alle Wahn, geht die Wahn, kommen von Tokai. Die ganze Gegend, ich weiß noch nicht, Pumo. Die ganze Gegend, alle Berge, Rinde, wachsen nur Wahn drauf. Trogen die ganze, dort macht man die Wahn. Wahn, verzahnten sich gewinnt die Hand mit Maschinen, man getrocknet mit den Fies, man getrocknet, ausgequetscht, hat uns geriefen Dorchen. Oh, es gewinnt, ein Mensch verdient ein paar Nüsse, Zweige durch und Drache durch, und sie kommen die Zahn, geleistet, man hat umgerissen, getrocknet, gemacht die Wahn. Dann muss man weg von Stieb, sagen, warte, wie esst man, wie ist man am Schalen, wie sie essen, wie sie schlafen.
Wir tun mit Kolben. Auch auf dem Weg, Menschen haben gegangen, gewisse Zeit. Bochum, sie haben einfach entlaufen für den Militär. Und sie wissen, ist bei mir, du bist ein Abad. Ochem, Bochum, Dochum. Die schwerste Mitzwe gewesen. Mama ist die schwerste Mitzwe. Ich muss es auch, ist jeden einen. Der Fiddl ist, es ist ein Kalt, der Sieb, und der ist schon warm, der Sieb. Ich will noch einmal kochen. Und der will so, dass er unsalzen, der will mitsalzen. Auch das ist auch immer schwer mit. Oh, wenn ich noch dumm, es ist so viel mit Jagai gewesen, gegeben zu essen, so viel Menschen, die gerettet mit sich, in der Maiwesten. Die Zahne hat da, so ein Avermelech, die Sabwesu. Ihr sollt wissen, die Zune, so ein Mördigen Koei, hat immer, durch den Horror, ein Mördigen Koei. Wenn ich einen Menschen trachten, habe ich das sonst doch gerecht, die Bakit. Ich bin ein alter Jid. So, was dich in der Uhr? Jeden ist ein Kind, öfters ist er doch gerecht. Habe ich gerecht? Was habe ich zu sichern bei dem Rem, warum? Aber egal. Du, der Rem, der Kitam Ram, Heilig, Alef Sime, wer ich meine, der Ave Melech. Ave Melech ist ein Balgave, Ave Melech. Der, was er rett auf der Zweiten, befragt einer, was er rett auf der Ehrlichen Jesus, und er wissen, das ist doch gefolgt mit Geis. Geis bringt Lezunis. Was ist Lezunas? Ich mache Lezunas für dir. Warum mache ich Lezunas für dir? Weil ich bin mehr für dir. Ah, du bist mehr für mir. Du bist doch schon ein Balgave auch. Simen, bist mir Kirov bei Schakra. So der Rebbe, der Kitam Rach, heilig, bei, Simen, ein Beis, wann weiß ein Mensch, wo mir Kirov sein Ehrlichen gibt. Ob sie fällt darauf auf den Menschen? Schiffless. Ich bin gar nicht. Da muss du wissen, bist du bei den Ehrlichen gibt. Ob sie fällt auf, ob die Geier sind, Gabriels, du teug nicht. Jetzt, wenn man nicht, was ein Mensch macht, dazu ist von einem ehrlichen Hieb, so du bekommst mein Besten, noch die Siele Moche, und so weiter, und so macht nicht. Wenn alle sagten, darf man wissen, der ist dort gefolgt mit Geier, bei Geier steht einer nicht, wie ich heute liebe. In der Rebbe sagt, der Kitte Maran, Heilig Alef, Simen, Jidale, so der Rebbe, bei Geier ist mit mir, auf Geier zusammen. Das Geier zusammen mit Balgabe, das ist ein Neuer mit Balgabe. Jetzt haben wir sehen, wer ist die Pflicht denn ist. Steißt wird Passrissim, wer ist Kasslichem, Asher Jotzem, ist schon Pflicht. Weißt, wer die Pflicht im Sennen, weißt, wer der Lezahnen ist. Wer ist Passrissim, wer ist Kasslichem, Asher Jotzem, ist schon Pflicht, so drasche. Sei ich es, wer ist die Sennen, schmutzige Menschen, sonst wird Pikt daran rasche. Wer die Pflicht im Sennen, du bist wahnsinnig gekommen, der Ankeke im Pusik. was riesen es kas nigen ma shoyts mit shon ist so dort rasche zeig am zei deine macht zu uns von einer ehrliche geht mir gro ma breiten bibeit und angepeins machst du zu uns na wo bist du jetzt mein galler werde bist monster machst machst was du bist von deswegen mich hast mit gedacht der rausgang von mit rein einzig wenn der alle nissen von der flur steigt weil leino haben wir kim der herz bist כקורא וי, זה מלמד השצריגיים. לצונס זה הביטר אייסיק. לצונס דוס זה זוכמור עצמא, אבי אבוס עתימא. חזל זוג, ביז די בית, למי בשני. אז הוא לרען גן אין דיר. די תוירה, בית, זה פנדיע רוס גן לצונס. ועל למד רש, על לצונס, מתוירה, אין עם הזעם זה. אז איבי לשם, מתמיים, זה מישן זכ נישת. Oil mit Wasser mischen sich keinmal nicht aus. Gießen rein Oil in Wasser, als der Sein, Oil geht darauf. Dieselbe Sache, teure mit der Zunge mischt sich nicht. Oder bist der Letz, ist der Letz. Oder ist der Nelche hier. Ist du, ob man, die Zahne hat oben, besucht man für Melech und Sabo und Sur. In Bewahrdei unerschier Menschen sind er weggegangen. Der Kind hat doch gesucht. Aber Melech und Sabo und Sur. Du sie dem so an, die Reste dem so. Jetzt, aber wo findet man Galle in den Maiwesten? Wo sind man Galle in den Maiwesten? Sucht der Rebbe, der Kittim Ram, Heilig Beis, Simeyid Beis. Aber wenn sie auch ständig sehen, wo sie tiet, soll dort sein der Reibeste. In der Reibeste dort, soll ich ausstehen. In der Reibeste nicht dort, soll ich es nicht stehen. Wo sind der Reibeste? Reibeste ist der Teure. Kitschebrüche, wer reise? Chadi.
Reim schon mit der Teure ist ein Ding, ein Sach. Teure, das ist Rochmus und Ispura. Wo ist die Teure? Tamz ist die Teure, Shabbatpe, das ist der Shechanur. Fahrer, der Rebbe weggestellt, sein Sach ist der Iker Shechanur. Der Rebbe gesucht, sich es heran, sie mich auf Tess, an jede Iden, mich hier auf Zelene, jeden Tug Shechanur. Und als Shechanur, kommt zu wissen, etwas tut du nicht. Alles muss ich drehen über den Shechanur. Wir sehen, dass du tausende, in zentlige tausende, in hinderte tausende Tschives. Wo ist das Schale, das Tschives? Leuni, fragt das Schale, er hat sich die Metall Leuni, kommt das Schale, hin. Der Ruhe, man war er, wäre gerecht, er, sie erigen, mit Rettung, mit den Mammonen, oder ein anderer Luche, wie er so, ich kann Michael sagen, mach mir, wer kriegt sich, das ist der Teure, der sagt, das soll, das soll, aber alles dreht sich über den Schechanur. Kosmanze dreht sich über den Schechanur, er gerecht, in der dritte gerecht, alles ob sie dreht sich über den Schechanur. Der Benit megeit weg von Schechanur, das ist schon bei mir nicht begleit, das ist schon ein Sufa Gehid bei mir. Chmuna und Zlan, ich wüsste schon viel mit Kfiris nach Pekorsus. Ich such der Rebbe, als ein Mensch auf sehen, bei jeder Sache, wo es hat, ich drei bist da dort, Tier, ich drei bist da nicht dort, Tier, ich sage, drei bist da dort. Ich ist ausgehalten auf die Schechen, nur noch, in der Hostin. Es ist ein Schechen, es ist ein Schechen, es ist ein Stamm, ach Himre, wo es ist ein Schechen, es ist ein Schechen, es ist gut, es ist nicht. Du, es ist ein Möhrer, der Limit, da wissen, Mensch, wir sind ein Erlachid, wir sind ein Neuwet Hashem. Ich suche der Rebbe, der Kitte Maran, Chalek Alef, Simen A und Beis. Als bei Iskabes, zum Eibisch, das ist auch der größte Jetzelhof. Wir gewinnen, bei Kabul ist der Teure, gewinnen Penyersi. Penyersi, der Alles Hashem. Was haben wir Fried gesucht? Darf ich sitzen, ich stehe, mein Wab, mit den Kindern, Stamm, sie sterben mich. Ich gehe in den Kappen, Päckles wohnen, ich lasse über meinen Wagen mit meinen Kindern, ich laufe mal rum und ich sitze dort nur ein paar Wochen, ein paar Duschen, das interessiert mich nicht. Ich laufe weg in Oman, habe ich immer Pungen in Oman, ist dort und du, ich kann Dinge in Dieren schauen, ich kann schon Käufe an Dieren, ich habe mich hoch, bin fertig, ich sitze, schlecht. Ich sage, normalerweise, ich kann nicht kein Tages, wenn ich Rente dazu, ich kann nicht kein Tages, wenn ich Elektrik zu bezogen, für ein Telefon, Grocery, Honisch, keine Bild, nicht doch mehr. Nicht besser als so, aber drei bist du es nicht gewollt. Ich stand nicht in Schirrenur, als er sagt. Aber mit so einer Eindung, doch du hast Schirrenur, sie darf Erwarter sein, darf Meuchel sein, darf der Gegenrechis. Warum hast du Schirrenur? So, du willst nicht. Fahren wir im Nachmittag und Schiner, wir haben Lusen Satan mit. Oter nicht gelost, beschien Pune für euch, mein German, soll sein in Oma mehr wie zwei Wochen. Noch zwei Wochen, da geht immer ein Stecken, ein ruhiger Mensch gewesen, ein gesunder Mensch gewesen, immer ein Stecken, und gegangen mit Gewalt. Oma, wenn ich kein Ohr am Mittlert hat er geschickt. Was du zu kriegen, oder war bist du, kommen du, aber weg! In der Zeit, dann bleib ich zurück mit der Zeit. Ich war schon zwei Wochen nochmal. Ich habe schon gewollt bleiben dort, noch zwei Wochen. Es ist ein Bäume inmitten, darf da auch immer Bäume. In polnische Bucher haben wir dort, in der Art Scharfe. Was hast du zusammen? Ich stehe, bleib schon du, es war Bäume, eine große Sache, zusammen mit dem Ziel. Ich habe auch immer noch nicht bemerkt, wenn ich hätte im Ziel. Du darfst da heimfuhren, gehen da mit dem Teppich, du darfst da ein Kotsch nicht zu warten gehen. Der Ziegel hat sich mit keiner nicht mehr gesagt, ich sehe, mir rette Kuh. Das ist daheim gehen, bleib du. Ich suche dir Fuge heim. Geh heim. Wir sind du zwei Wochen, geh heim. Wenn du musst du zurückgehen, komm da heim. Das ist ein Schechanur, ein Mensch.
Aber sag, achte, geben. Ich war, wo ist das schon im Buch? Wie viele Menschen will ich hier zum Eiwischen? Ich höre das der Rebbe dort. Kito Mancha, die Kalle, Simen, ein Beid, ein Eid zu Hore. Wenn ihr sind alles Hashem. Ich will scheuer, aufgehen, ich will alles wegwerfen. Nein. Dann ist die, Tava, mit Kindern, um sich herumlassen zu werben, auf dem Gedin zu werben. Kinder, ich bin du bei der Eule und der Iker ist auf der Haut. Du bist der größte Koch. Der Haut. Tit sei bei, darf was sie dich tun und auf sie. Der Bucher darf was sie dich tun. Ja, Tate mit der Mama darf was sie dich tun. Der Zin, der Tochter, sie geht nicht. Der Zahn. Ag Masneife, ich noch von der Mitsche. Jochas, der gemacht der Kien, mit dem Zin, mit dem Mitsche. Tit wei, tit wei. Tate, viel auf Römm, tit wei. Und da zahlt man mal Maße. Maße, Maße, Möhre. Ich habe erfahrt, das wissen wir, der und der. Sie kommen mit dem Zambabi, sie kommen zu Chavertu, mit dem Kind. Ich habe doch, wie war, das heißt, da nie ist halt. In... kommen mit dem Kind, der Kind ist auch und das war. Und schon tue es. Und dann Juh, zwei Juh. Kommen wir raus und zu Chavertu. שם גבין, מל צוולה. קינד קוויצ'ט, נשרה. אין חבר, ווס קוויצ'ט, ווס קוויצ'ט זה קינד, ווס שרה, זה אפשרתי את הפסמאי, קייץ על דוקטר, איפה? נה, גונש, גונש. דוח! זה יש כזה קצת קשה. קינד, נשטוף ציצ'ט שווינה, נשרה, קוויצ'ט. זה ציג, יש לו מיס מזוג, נאפה סילך, וזה גבחתם, אפשר, אתה אמן, צ'נזן, אדם דייפל, ווסים את זה. Maar een beetje, dan gaat het gehaald. En toen gaat het zo naar mijn MMS. Ik ben bijna 12. Ik ga nog een keer gegessen. En mijn kind heeft nog een keer gegessen. Gewoon een keer naar het middag. Ik kan even niet zeggen, ze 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 zeggen, Und du hast geschrieben, was sei bei dir. Ich dachte, ach so jetzt. Wie nicht. Gleich geschrieben am Brief und dachte. Gleich geschrieben am Fax und dachte, meine Mama soll wissen, naja, sie noch nicht was zu essen, das Geine heranbringen, ganz dumm finden, ein Fritzchen da soll sein, zu essen. Tate sagt mir, er ist ein Bandit. Ich sage, was ist noch du? Ich pushe mich noch allein auch. Tate ist für die Kinder. Wir sind noch eingeladen. Wir haben noch kleine Kinder. Da haben wir auch mit den Chasten gemacht, Kinder. Wir haben mit den Chasten gemacht, Kinder. Ja, da kiek, was du titsa. Der Tate hat geneid im Sinne, so mir umgief. Nein, es ist alles beseit, doch auch schon alles. Aber ich habe noch gefragt, ui, weil ich habe schon mit dem, was ich habe auch geschrieben. Der Maas über Gönn, wenn du am Morgen die Machleute sind, der Tat hat ihm geneigt, der Honke. Gleich im Baldwater schreit, die hat Teufel, neigt nicht, dann sind sie mir, wo der See, wo der Fritz ist, was anfängt. Tate darf sehen, du hast Geld, gib dann Sinn, gib dann Tochter, helf sie raus. Seht man sie, du hast auch Sache auch, hat auch Surien, der Tat, das interessiert nicht, das interessante Sache, das interessiert nicht. Und das ist am Möhrer, die Kalimit, wenn man darf, im Mittels der Achmunas, ist staatlichen Schichanur, verkehrt auch hat, verkehrt auch hat. Menschen geben Zduke, Iberu, können nicht der erste Zduke ist, dann geben wir Taten. Taten und Tamamen. Da helfen wir Taten. Kiebe da Awehem, es ist Chamirisch und Chamirisch. Kiebe da Awehem, es ist Chamirisch und Chamirisch, helfen wir Taten. Staatlichen Schichanur, auf jeden Achmunas, und Taten, da haben wir schon Rupit, muss uns gepriest werden, ist aber Chachusa da. Es haben wir kein Problem. Mr. Zichter. Was ist das? Mr. Zichter, Anish, fuhr weg in andere Stutt, aber Sarah, gib mir da, wenn es mir das Gehaar besagt. Der erste Zuge, gibt man Taten, Mama, helfe aus den Taten, was ist das? Wenn die bis gewinnt, kleiner zu gemütchen, dann gehen. Der erste sagt, wo ist die gehen? Das ist ein Kochmann, wacht man auf den ganzen Schild auf den Taten, Mama. Taten, Mama, du bist ein Schild. Aufgebringt, alles zu sein, drin zu warten, Tatenmama hat nicht gehabt, kein Bräut, kein Basir. Deine Kinder und Kinder selber sagen. Jetzt,
אומר השכנור, מה זה שטען שכנור? הוא אומר, איך את צדוקה? צדוקה, אוי זה צדוקה בכל איז. זה עזור למפרנס הסבון ובייסו. גבת קודם צדוקה, גבת קודם אשתי. ואין שגעת אם גבת גוי זה צדוקה, זה חדוגת הצבא עם גלעת. הוא, אמיר, זה נחיה צדוקה, אמיר, גלעת. איינר נשקעת ממש, אוכל עם תוגי בציקים, דו אינך מתאין זינן אלך, דו שוורר בארץ הסבור. מה, זה שוור איברו. לבך, מהות נשת, זה אני, זה איברו לא אני. זה חזר זוג. אבא סלו להווק להגן, אל נצור עצם על היסיר, הם אין ווקשול. אין אני, זה דאון דאו ווקשול, ואני אסי באיבר. כי נפעל די, אני אסי חמוד סם עבר הסלדת, אבל דאס כהן. הוא עמקת, מורד ביטר, כי חמוד סם אין שמושי גבר, פקד verdrossen. Wenn ich jedem dort einen Verein im Tamäuse, dann geben sie mir nicht alle. In der Sinn, ob ich spüche zu überzogen, für ihr Geld, dann schenkt sich ein Hanser ganz schön, ein großer, kann ich kaufen. Das hat mir sehr beigert. Wenn ich weiter gegangen, ich habe mir gekommen am Tag. Ich habe gehört, dass ich jedem ein Seufel, ein Seufel. Da ja, ich habe gesagt, du wolltest bei jemandem. Aber du weißt, dass du, was du hast, sie, wo die ist dem geboren, sie da sind, nur noch ein Bchor, dann eine Roche. Was da können noch Kinder, aber ich habe gehört, die Gäste sind andere Kinder auch. Komm, gib dir einen Sinn. Erst ist auch, gib dir einen Sinn. Du sie äußert zu tun, aber ich habe alles. Sie tun ein Drasch. Ein Drasch ist Däufi. Wer sucht das an Drusche? Am Schilach. משילך זאת נעד. משילך כיבת הרד, ולרוס להם פנדר גלד. שתהל צריכה בפוסיק. שתהיית, הם פוסיק. ועל יובה בחלי סל הקוידש. לבאים איזה לחגעים לידה. כמיר, חבא מוישה, עולים. שאין את מי, זה הדרה של דויפי. פבוץ וכסר שתרק נמד. אמר מחזל, ואין דה חזל זון דרשן נדוס. נו, חזל הם גדרשן, תלבוס הם גזוק במיר, אבל זה חזל זוג, זה גוד זוג תזו. החזל זוג, אז אוי שצדוק הם בכל איס. זה הזון הם פיימס לסבונו ומנבי, זה קוים גב דם ואב. איידה דה גייס, מנד אבסם, אך וייס ווס אין אין נשיל, זה קויף מנעני, קויף דם ואב הקלייד. גם פה מקלייד. קויף רפורשיך. דולט נזר קרק. אם בסמדריש גאי איתן לבף, פילה מינדה דולר, טוזן דולר, גאי בסקויפה את הנקינדה. דוקטרה דרושה, רישטקט, אוי זה צדוק בכל אייס, איזה זון פעד, ועל יום בכל אייס על הקוידש, זאת אומרת, נשקים הם מתנאייס. זו סדרה של דויפי. ועל חזל זוג נוסנישט, ועל חזל זוג נוסנישט, זה מיינס לדם פאקם. ושאגית נדרושה. אז היועץ מדורייני, אז דרי בזוג, תנקי תמרח, חלק בייס, סימן, ייד בייס, אנחנו דאו זן, ייד עזר, מסכתי, זול זן, אוס גאות, על פי התוירה. ידראי בשתה דוד, תיחוס, ידראי בשתה נשדון, תיחוס נש. מוס אס דראי בשתה דוד, ואן בייס, ידראי בשתה דוד. אוי בשיז אוס גאות נשכנוח, אוי בשיז אוס גאות נשכנוח, תוס אסטטין, זה שתוס גאות נשכנוח, שון, רבולה. Jetzt sucht der Rebbe, als ein Mensch unter Kmimies. Er hat Kasches, ein Zweites, Kabuch auf dem Heimisch, nach Ruhe und so, ein Mensch, bei ihm ein Bries. Fällt der Mensch heran, mordige Kasches, mordige Zweites. In der Mine. Nach Ruhe und so, ein Mensch, bei ihm ein Bries, nach Ruhe und so, bei ihm in der Mine. Der Rebbe sucht nach Kitte Maran. Heile Kalof Simen Ahmed Adov, ein Bries mit der Mine, tun ich sehr besehen. Es steht der Bries in der Mine, es läuft. Bries mit, tun ich ein Ander. Is. Das bringt daran ein Mensch Kasches. Also rot Kasches, Zweites in der Mine, drei Schuppetten, ist er schon nicht mehr Spauer. Also nicht mehr Spauer. Sag mir, es gab er auf ihm die Zuhörs, man gab er auf ihm die Isir. Wo ist er das hin? Und der Rebbe, geht ihm an, hat er gesagt, sie mir das am Arbeis, das lehne Poske, Schechenur. Du ist er gesagt, Schechenur, wo ist er der Tanz des Entors im Ope, da hat der Rebbe in Pusak gesagt, אויטרו ביוישע לידום, אני ויסטום, יאשר אסלי, ולום דה משפטי צדקך, וזאת הלרנן, משפטי, אנו בסתוי. איסטוס איס מיר הום השיח הנורך, מוס שטיין השיח הנורך, שיח הנורך שטיין, מנב חסנו, מורים קינדה, נו, צום עבא, בקינדה, נחמנו מאמור ידי קינדים.
Das bekommt man von der Zadig lernt in Zaldeigen, die assoziieren sich als Stieb, mit der Neue, mit der Liebschaft. In die Stieb soll sein ein heiliger Stieb, dass sie dann ständig heranleigen in die Kinder, ihre Schamaim, ständig reden mit den Kindern, oh, ich muss dem Ort nach Haruten, und also ich Haruten noch dem Verwurz, und ich nicht gerät mit meinen Kindern. Das ist also eine Sache, was man kennt, Kinder wollen hören, Masses von Zadikin, Kinder wollen hören, Pashas und Shavir. Sitzt doch Schabbos beim Tisch, die ganze Woche man doch verjubt, die ganze Woche Menschen verjubt, die Kinder müssen gar nicht frei. Er darf morgen auch stehen in Heide, das ist eine Tochter in keine Schule, aber Schabbos sitzt doch beim Tisch. Hast du zu reden, nahe, es ist Stisse, mein Avule, mein Havlavule, es ist alles, nämlich Narrigkeiten, alles doch nämlich Narrigkeiten, es ist alle Weise, es sind Narrigkeiten, es geht doch schon an, da geht er jetzt hier. Wenn wir von Luschen Horen, mit Achilles, mit Lezune, der macht von dem Lezune, ne? Dann steht, weil das ist Ratte, wenn dann steht, mit seinem Sein, bitte. Da haben wir sich gesagt, Achtung von Lezune Ador. Die Lezune Ador ist Hand doch Ador. Das ist über Choldor und Ador. Bnei Korach, Loi Maisi, so die Welt. Als ständige Du, das ist mit Bnei Korach, das ist selbe Du, Loi Maisi, so jeder Dor, du, Anche Korach, du, das ist selbe Leid, so muss ich mit Korach. Körach, ich bin auch der Letz, also ich drasche. Also gegangen, gemacht Lezunas für Moshe Rabbeini. Zitzes mit Sinsen, macht Lezunas. Lezunas und war Käufer bei Ike nach Monson. Fieres, macht Lezunas. Herr Jözim und Vereini, wenn man darf sich sehr achten geben, von der Zahn nach Dor, aus Abi Melech, du sie gewähne Abi Melech, sagt der Rebbe, ich will Zahn am Melech, bis der Balgabe, ein Mensch ist zerbrochen, ein Mensch, die mehr Teufel, ein Lomme Chupa, ein Weiß, und ich solche Sachen, sie sich kennen, die halten. Jo, aber er hat so gesucht, und er hat so gesucht. Und nun du endlich noch ein Wort, als steht in die Woche der Kassedrum, der geständig Chazern, und noch einmal über Chazern, als Janke Wiener bekommen die Brüche von seinen Taten, von Yitzchak. Wo sind wir in die Brüche? Die Brüche ist, wie ihr noch wollt, Kiri, Metall und Schamayim, Schmane Uretz, Räuf, Duge, Messiretz. Ah, also ein Brüche. Yitzchak Wiener, Ben Zanzin, also ein Brüche. Wie ihr noch wollt, Kiri, Metall und Schamayim, Schmane Uretz, Räuf, Duge, Messiretz. Nehmt den Medrash, lieber von der Kassadre. Und ihr seht, wo es heißt der Brüche. Wo hat Yitzchak ungewünscht sein Sinn Jakob? Beiten cholakim et alle Shamaim ze mikro und mishmane uren ze mishnu veroiv dugon ze gemurum besirish ist ja gut. Hat er dem ungewünschen mein Sinn Jakob so es lerne jeden Tag mikro mishnu gemurum medrash. Kiekt. Das ist nicht auf ihn. חזר עושים בשטנדיק, חסנוח אמורים בחזר. זוג סטנדיק, חזר זוג, אז המנג'ות הנוויידה, זאת אומרת, נער זה הכל שלו יש איזה יום, פבוס, זאת אומרת, נשפשים על דבר. חבושים גזוג, חסנוח אמורים בזוג, זאת אומרת, נשפשים על דבר. תראה את נציגי מהסייד הדרך הלימד. חי, נשיא חסרה, נשיא מן האהוב, זה נשתו עובדי בוס, נשתקה איך לא. חושב גם גביקי חמד, בוס. Die haben gefolgt, Buch Hashem, haben sie doch gelernt. Mäßig 20 Uhr, 30 Uhr, jeden Wochen sein wird. Pasches und Shavir, so haben sie am Schneim, ich habe welche Tage, wo gelernt 20, 30 Uhr, sie haben doch gelernt, Kollateure Kille, doch gelernt, alle Rasche, Buch Hashem. Sein gehen, und Hashem und Mishnah, sein gehen, einmal, zweimal, fünfmal, zehnmal, Schatz, sein gehen. אין jede Woche der Medrisch Rabbe, der ist da rin, schau, bei Meshach 10 Uhr, 20 Uhr, 10 Uhr, 20 Uhr, schau. Und halt, halt, man schau, noch 20 Uhr, 30 Uhr, man gesagt, das selbe die Biere. Und die haben gemacht, der Zunitz. Leider, leider, bechlau, der Ehe von Mava Sedra sagen, das sei eine dringende Sache bei der Welt, geit fragt, der Mensch, leider, leider, am Ende stund, windet man sich, verhuße, wäre weggekappt, also so, Mensch, Dann haben wir weggestellt, wo Eulam jaschtem und ein paar Schöße, mein Zimmer, Schokoramasch, ein paar Schöße, mein Zimmer, mein Schlimmer, mein Junge, mein Schneuße, was tut man nicht, was Junge? Da haben wir was selber. Diese Menschen sind nicht mal was selber. Fahrt jetzt, der Winterwoch. Sie sind nicht möglich. Die Lohnstallung sind wir auf Ratik, es denn nicht kennen. Die wir es nicht kennen, endigen etc. Jo, Fratik-Znachs. Fratik-Znachs stufst du schon an, Bauern-Tisch stufst du schon an, schon in der Früh.
wie der früh bist du gestanden und läuft schon und dann läuft man ehrlich ich läuft noch ein Mikve die schon überhaupt schon machen Damen und ich komme schon mit den Damen ich habe eine Leine und das ist der ein und doch gesagt mit dem Balkon aber muss er noch einmal mit dem Tag gehen muss er noch mehr du musst noch mehr wie viel sagt du bist mir erst du bist schon zwei Seiger vier Seiger dann muss schon mindre Motsa Shabbos schon noch mal auf Malke schon noch drei Tage mit zwei, drei Tagen sind die schon eine neue Parche in Gendi. Also geht er weg, Woche nach Woche, wenn man nach Menuch, wenn man nach Menuch. Das ist ein Gottschild. Aber mit der Serre, wenn jemand ein Paar Rücken schneidet, zwei Paar Rücken, ja, ein Paar Rücken schneidet, ist das nicht schwer. Er darf gemurren. Mein Buch Hashem, er lernt, er darf ein Jüngi. Am Heiz ist zickig, tausend, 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 lernt, er darf ein Jüngi. Mensch lernt, Medrisch, Rabben, Mensch, Fachim. Is. Die haben das ihm gefolgt. Buch Hashem, noch 20, noch 30 Jahre. Und sie nicht wissen, was ich tun. Die haben nämlich das in der Macht mit Zunas. Und die Reute, Gerät, Kolde Wurz, wie ist der jetzt? Noch 20 Jahre, noch 30 Jahre. Wer weiß, ob es da wieder einmal mit Sam gewinnt. Die ganze Chemisch. Kommt da Akufe, oi wei, gebe mir nicht keine Akufe, hat er sich beleidigen. Die ist doch gedacht, schämen sie ganz, sie sei verteuert. Ich habe ein ganzes Jahr nicht ungeredet teuer. Ich habe ein ganzes Jahr nicht. Aber was hat er gesagt? Ich darf sich schämen. Schämen sich eigentlich. Ich tanze mit der Teure, wie gewalt und geschrien. Wenn die Welt sagt, das ist achsidische Russen, das ist immer teuer, das ist achsidische Russen, stumm gekickt wie Kalle. Wo es tanzte? Wo es tanzte? Das ist ein ganzes Jahr nicht. Das ist nicht mehr, was hat er gesagt. Du sie nur in die Brüche. Es ist ein Mädrisch, die Woche nicht gesagt, Reviten, Ruhe, Elokim, Metall, Shamaim, Zem, Mikro, Mishman, Ura, Zem, Mishnu, Verreuf, du gehen. Dann jemuren, das hier ist, du sie ist auch gut. Ständig ist das auf ein Ding, der ist halt, Verreuf, du gehen. Aber du gehen, bei Gemurra, Gemurra, noch mal lernen, eine Sache, eine Sache, die Gemurra lernen. Verfuß, Gemurra, Gemurra, es mordet, ey. Weil wenn Zadik hier, also nicht du noch, eine Sache, was es mordet, ey, es muss mir sammeln, es erritzen. Alles kol akoitzen, שטו נח זאך בסי, צברך דה תימא, צברך דה מי עצה הורא, די לימד גמור. פאר זוג דרבל, קיטה מראה, חיילה קלב, סימא ראי שידלם, התלמה דה גמטרי די קליפה, למד יד, למד ידעו, עצה מכניר, מכניר, לירנה גמור, רבי זוג דה קיטה מראה, חיילה קבעי סימן היי, אז דו זו דה קדמוינו המסעד, ואין הפאר, שטופן זוג מן, שישר למר קובו, בשם הבאי אלכה ישרו, ומין המחו על משמאל גברי, אנחנו נערי על מחר הרפואו, ורואי ששכן ישראל, וזה כישר למר קובו. אז דבר מניצוף עם גם המקרה, מניצוף עם גם. גמור הדרושן טייבס, דעל הפיר מלוך המזהית מן המנש. גברי על מחו על רפואו על הרי, על המנש לין גמור, נם תאבזיך די, תל המלוך המזהית נמור. נו, רייבס להם תקם, זו זו יחזן, Dann zerrang er in die Bieren, da man läuft für die Zunen, die Zunen, die Zunen hat auch, der Meile und der Gade, der selbe Letz, es gibt immer noch dem Zitze Yitzchok, auch ein Gade, der selbe Zuh, so der Gade. Alle Beiris, Schechufer, Avruam, die sieht man Plishtim, noch einmal die Plishtim, warte die Zunen, hat Yitzchok bei mir noch einmal gedacht, aufhefeln, warte die Zunen, es steht in der Heilige, wo man Schumisch bringt es, von seinen Reben, da habe ich aber mal zu sagen, aber wo sie gewähnt die Beirus, wo sie gewähnt, Druchem in der Wöde des Hashem, die Plishtim und die Nazanen, man muss, sie kriegen, macht die Zune, ja, hat er gesucht, dann schon, ich muss er gesucht, alles, das ist doch nur ein Sam, die Achse sagt, in der Bayak, auch hat gewähnt, Lubnarami, Tem, Ugena, Ugefau, Koyim, Akidim, Akidim, Brinim, gedreht mit dem, alle, in der Obersagdeutsch und gab, da ist ein wenig das Symbol von Klaus Ruhe, sei mir umgebringt, die Schiene du besäulung, in der Dank sei, sei du aidisch Volk, ist es auch schön umgehend mit sei der Lezanne. I, warum und ganze Team mit Lezanne? I, Yitzchok gewinnt gar die Pflichte mit Lezanne, I, Yanko gewinnt gar die Lubanarami, I, Moshe Rabbeinu gab mit Lezanne, Kirch gewinnt alles, I, Duvet HaMelech gab mit Lezanne, Also ist gewesen, alle Teures, Ich habe selbst einen Tag, ich habe so sehr gesagt, ich habe gern viele Zähne, ich halte mich zwischen ehrlichen Jeden. Ich habe halt sich zwischen ehrlichen Jeden, ich habe alles so gönnen. Ich habe...
gut das erfassen wollen. Ein Mensch kommt daran, ein Stor kaufen, erfassen wollen, ein Gitten rein, mit dem Hand, warm. Soll handen bis, ich will sich auch hat. Ungechappet werden mit dem Reichtor. Menschen verkaufen dort ein Öl, sagt er, weiß wo es ist, schlechten Reuer, geil, nehmt sich allein, ich will nicht dort nach Hause gehen. Es ist nur dem guten Morgen, geil. Ich will kaufen Summen, nein, Hand, ich will mitkommen mit dir, verwusst oder geil, rein, kaufen Summen, will ich also, soll in mir herangehen. Wo sieht man den Maler mit 13 zwischen ehrlichen Jeden nach? Viele müssen gut nicht mit Kabel sein. Ein Mensch geht daran in einer Store, wenn man verkauft, Zungen, Parfüm, einen starken Geruch, einen guten Reich, einen Reichtum. Viele haben nicht gekauft. Also nur gedreht ist da. Haben nicht gekauft. Ich komme raus, alle Begüten sind, einen guten Reich aus. Wo sieht das? Wie? Der Mensch sitzt in der Kabel. Die Mann teugen, ich hab da, also Hitsch, nehmen, der Treiber reichert, reichert. Und dann war Käumen, den ganzen Weg reichert, dann nimmt sie Karre, findet es. Wie geht er raus und draußen? Wer ist der Streit noch? So, du reicherst? Das war, fragt ihm, so, du hast gereichert? Nein, das fällt aber. Der ganze Reckelsanner, sitzt dort nur mit dem halben Schuh, 20 Meter, der ganze Reckelsanner, mit dem Kappelitsch, mit allem, mit dem Schiech, mit den Häusern, alles hat da reich ran. Ich habe doch gar nicht getan. Ich bin nur gesetzt und dort, wenn einer geht der Reihe rein, ich bin mir ran in die Brüder. Mir der Teufel, mir rieder, mir rieder. Also ich sitze in der Platz, wie siehst du? Man verkauft. Summe! Ich finde, ich habe nicht gekauft. Ich bin gar nicht mehr gekommen, ich habe weggesetzt. Sie geht schon mit. Da habe ich so ständig gesagt, zwischen den Ehrlichen. Wir sollen auch etwas passen drin.